Dithmarscher Pilsener, naturfrisch vom Lande, präsentiert Ihnen jetzt die nachfolgende Sendung. Und ich wünsche Ihnen viel Spaß mit der guten Laune-Sendung. Viel Spaß! Ja, hier ist sie heute wieder, unsere Hitparadenshow. Mit dem Elle und am Elle. Heute gibt es wieder Schlager, Country, Oldies und noch mehr. Mit dem Elle und am Elle. Herzlich willkommen hier in Glinde zu einer weiteren Sendung Ellermann Spezial. Ich habe mich auf nach Glinde gemacht. Hier in Glinde ist es hochinteressant, weil es nicht nur das Bürgerhaus gibt, sondern auch viele tolle Gutshäuser. Aber heute sind wir mit Ellermanns Hafenbar im Bürgerhaus in Glinde und wir haben tolle Gäste. Uli Martin wird dabei sein mit seinem 40-jährigen Bühnenjubiläum und Susanne Christine. Und hier im Bürgerhaus, da haben wir eine ganze Menge für Sie aufgefahren. Also kommen Sie doch einfach mal mit rein. Außerdem berichten wir über die Messe, die am 19. und 20. April in Rheinbeck stattfindet, genauer gesagt im Theater und auch im CCR. Da wird es vieles Wissenswertes geben, einen großen Promi-Alarm mit vielen Prominenten. Wer alles dabei sein wird, erfahren Sie in dieser Sendung, auch über das Hafenfest Geesthacht, was schon Anfang April in Geesthacht bei Famila stattfindet. Also viel Wissenswertes in dieser Sendung und aus der Region. Jetzt gehen wir aber erstmal hier rein ins Bürgerhaus. Bei den Matrosen und mache alle Männer fit. Bei mir geht nie was in die Hosen, darum ziehen alle mit mir mit. Und in die Hände! Alles Paletti, alles im Griff. Das hab ich immer auf meinem Schiff. Alles Paletti, alles im Griff. Ich hab für alles so meinen Griff. Ich hab auch Schlacht bei schönen Frauen, von Singapur bis Hammerfest. Mir schenkte manche ihr Vertrauen, doch ich hielt an der Freiheit fest. Alles Paletti, alles im Griff. Das hab ich immer auf meinem Schiff. Alles Paletti, alles im Griff. Ich hab für alles so meinen Kniff. Weht auch der Wind von vorn mit Stärke 10. Ich lass den Kahn bei Sturm nicht untergehen. Alles Paletti, alles im Griff. Das hab ich immer auf meinem Schiff. Und fährt der Dampfer auch mal auf ein Riff. Alles Paletti, alles im Griff. Alles Paletti, alles im Griff. Das hab ich immer auf meinem Schiff. Und fährt der Dampfer auch mal auf ein Riff. Alles Paletti, alles im Griff. Du bist nicht allein. Du bist nicht allein, wenn du träumst heute Abend. Du bist nicht allein, wenn du träumst von der Liebe. Es finden 1000 junge Herzen heute keine
Es haben 1000 Menschen Sehnsucht genau wie du. Oh, glaub mir, du bist nicht allein, wenn du träumst heute Abend. Du bist nicht allein, wenn du träumst von der Liebe. Mit meiner Sehnsucht, meinen Träumen bin ich bei dir. My darling, du bist nicht allein, komm und träume mit mir. Du bist nicht allein, Du bist nicht allein, du träumst heute Abend. Du bist nicht allein, du bist nicht allein. du träumst von der Liebe. Es finden 1000 junge Herzen heute keine Ruhe. Es haben 1000 Menschen Sehnsucht genau wie du. Oh, glaub mir, du bist nicht allein, wenn du träumst heute Abend. Du bist nicht allein, wenn du träumst von der Liebe. Mit meiner Sehnsucht, meinen Träumen bin ich bei dir. My darling, du bist nicht allein, komm und träume mit mir. Du, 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 du. Jetzt habe ich mich mal kurz abgeseilt hier zu Kellers Kaminhof nach Havikhorst, der führende Kaminhändler hier in Hamburgs Osten, in Havikhorst. Und der Chef, der müsste mir auch gleich hier entgegenkommen, da sehe ich ihn schon. Björn Keller, herzlich willkommen vom Kaminhof. Kommen Sie rein, wir schauen uns das mal an. Gerne. Ich bin ein Mädchen von Piräus, ich liebe den Hafen, die Schiffe und das Meer. Ich liebe das Lächeln der Matrosen und Küsse, die schmecken nach See, nach Salz und Teer. Es lockt der Zauber von Piräus, drum stehe ich Abend für Abend hier am Kai. Warte auf die fremden Schiffe aus Hongkong, aus Java, aus Chile und Shanghai. Ein Schiff wird kommen und es bringt mir den einen, den ich so lieb wie keinen und der mich glücklich macht. Ein Schiff wird kommen und meinen Traum erfüllen und meine Sehnsucht stillen, die Sehnsucht mancher Nacht. Ich bin ein Mädchen von Piräus und wenn eines Tages mein Herz sich mal verliert, dann muss es einer sein vom Hafen, nur so einen Burschen wünsch ich fürs Leben mir. Denn später stehen meine Kinder dann Abend für Abend, genau wie ich am Kai. Warten auf die fremden Schiffe aus Hongkong, aus Java, aus Chile und Shanghai. Ein Schiff wird kommen und es bringt mir den einen, den ich so lieb wie keinen und der mich glücklich macht. Ein Schiff wird kommen und meinen Traum erfüllen und meine Sehnsucht stillen, die Sehnsucht mancher Nacht.
Und jetzt habe ich den Björn Keller natürlich hier. Grüß Sie noch einmal, Herr Keller, herzlich willkommen in Ihrem Geschäft. Die Telefone klingeln, hier ist reger Betrieb. Die Kunden kommen schon reingestürmt hier in Ihren Laden. Also eine ganze Menge ist hier von morgens um 10, glaube ich, bis 18 Uhr los. Ne? Ja, und samstags 10 bis 13 Uhr haben wir ständig geöffnet, ja. Herr Keller, wir wollen ein bisschen auf die Historie kommen. Seit wann gibt es euch? Wie seid ihr gegründet worden? Ja, der Vater war 30 Jahre selbstständig, als Fliesenleger angefangen im Kachelofen- und Kaminbau, hat 76 hier dieses alte Bauernhaus übernommen, die Ausstellung eingerichtet und ich war nach der Ausbildung 3 Jahre in Stuttgart, habe dann hier Meisterschule und Betriebswirt an der Handwerkskammer gemacht und seit 2002 habe ich den Betrieb dann in eigener Regie übernommen und der Vater hat sich etwas zurückgezogen. Herr Keller, ganz kurz, Ihre Mitarbeiter, wie viele haben Sie? Ihre Frau zählt sicherlich auch dazu, ne? Richtig, meine Frau ist im Büro Unterstützung, genau wie Frau Bauer hier im Büro. Handwerklich haben wir einen Meister und 4 Gesellen und einen Auszubildenden. Ja, so arbeiten wir hier als Team gemeinsam und bauen eben individuell Kachelöfen, Kamine, Schornsteine, alles, was in den Bereich Feuer gelangt. Und Sie haben wirklich hochwertige und wirklich elegante und auch ausgefallene Kamine, habe ich mich ja schon mal so ein bisschen umgeschaut. Beschreiben Sie doch mal Ihre Ausstellung, was sind so die Highlights? Ja, der Schwerpunkt liegt auf dem handwerklichen Kachelofenbau und Kaminbau. Da haben wir hier große Feuerkamine mit sehr breitem Feuerbild. Das ist heute sehr beliebt. Natürlich Kachelöfen, teilweise mit Bereitung, mit Anbindung an das Warmwassersystem. Speicherwärme steht sehr im Vordergrund. Bei gut gedämmten Häusern ist es doch immer gut, wenn man die Wärmeintensität etwas bremst und nicht wie ein Ofen die Wärme sehr schnell in den Raum abgibt. So hat man auch lange etwas von seinem Feuerholz und eine gute gleichmäßige Wärmeabgabe, die gemütlich ist, vergleichbar mit der Strahlungswärme der Sonne. Jetzt stellt sich natürlich die Frage, viele Leute wollen sparen, weil es ist wirklich ja auch die Zeit, wo ja Heizung Geld kostet, richtig Geld kostet. Und mit so einem Kamin, ich kann es aus eigener Erfahrung sagen, kann man doch ein bisschen gegensteuern. Das heißt, man kann natürlich die Brennstoffe hier bei Ihnen holen, das Holz sozusagen, aber man spart da auch eine ganze Menge. Gibt es da so Statistiken, wie viel? Doch Holz ist ein heimischer Energieträger, fällt bei der Forstwirtschaft reichhaltig an. Es ist ein naturbelassender Brennstoff, CO2-neutral, das heißt, er nimmt nicht oder gibt nicht mehr CO2 frei, als beim Wachstum aufgenommen worden ist und schont somit eben auch die Umwelt. Vom Preis können Sie das Holz natürlich dann kaufen, wenn Sie möchten, sind nicht an Vorlieferanten wie Gaswerke oder Öllieferanten gebunden. Und ja, letztlich macht Holz dreimal warm beim Stapeln, beim Hacken und beim Verbrennen. Gleich, wenn wir hier den Kamin im Hintergrund einmal anzünden, vorher die Frage nochmal, wie kann man Sie überhaupt erreichen hier in Havighorst? Wie kommt man zu Ihnen? Ja, wir haben unsere Ausstellung hier in dem alten Bauernhaus in Havighorst. Wir liegen im Grunde sehr zentral zwischen Hamburg, sage ich immer, also zwischen Hamburg-Stadt und Hamburg-Bergedorf, Höhe Boberg. Und wir gehören zu Oststeinbek. Ein Ortsteil von Oststeinbek ist das Havighorst. Da haben wir unsere ständige Ausstellung. Es gibt auch Telefon und Internet. Können Sie uns das auch verraten? Wir blenden es auch ein. Ja, Telefon ist 040 739 60 90 und Internet www.kaminhof.com. Ja, da kommen Sie doch einfach mal rum oder gehen auf Kaminhof.com einfach mal vorbei. Wir sehen hier immer noch Highlights, eine tolle Ausstellungsfläche in Havighorst. Sie fahren aber auch individuell zum Kunden hin. Das heißt, er kann jetzt telefonisch anrufen und kann einen Termin mit Ihnen vereinbaren, sodass Sie sagen, Mensch, wir gucken uns mal unverbindlich Ihre Möglichkeiten an, denn so ein Kamin muss ja auch passen im Haus, ne? Richtig, viele Dinge kann man nur vor Ort sehen an den baulichen Gegebenheiten. Natürlich passen wir auch den Kamin und den Wunsch an den Schornstein an, führen die Korrespondenz mit dem Schornsteinfeger. Auch über Architekten haben wir sehr gute Kontakte, mit denen wir eng zusammenarbeiten. Beschreiben Sie doch mal jetzt ganz kurz, wie wir diesen Kamin hier jetzt anzünden. Was passiert als erstes? Ja, wir messen kurz die Holzfeuchte, wir legen das Holz in den Feuerraum, nehmen unsere Anzünder, um rasch eine Temperatur aufzubauen, entzünden das Feuer und dann alles andere passiert eigentlich von alleine. Und das sieht richtig gut aus.
Das sieht ja richtig gut aus, Herr Keller. Sensationell. Wir gehen wieder an unsere Position und ich sage nur, jetzt wird es richtig warm hier, ne? Oder? Ja, kommt die Wärme in den Raum. Einmal über die Glasscheibe und auch über die Warmluftzirkulation. Was bringt das so im Schnitt? Wie viel Temperatur kann man mit so einem Kamin erreichen am Abend? Naja, dieser hat 11 kW Heizleistung. Da kann man sich ausrechnen, ein Kilo Holz hat 4 kW Heizleistung. Je nachdem, wie viel Feuerholz ich verbrenne. Also für den normalen Wohnbereich ist dies mehr als ausreichend. Wunderbar. Wir kommen noch mal ganz kurz zu einem weiteren Kamin, den sehen wir hier vorne. Beschreiben Sie uns den doch bitte mal. Ja, das ist etwas Besonderes. Das ist unser Kachelofen mit Anbindung an das Zentralheizungssystem. Das heißt, dieser Ofen bereitet während des Abbrandes warm Wasser und speist dieses mit in die Anlage ein, und kombiniert mit Solaranlage sind wir damit relativ unabhängig gegenüber den anderen Energieträgern. Wir sehen gerade die Anlage. Was ist das Besondere? Hier oben sieht man ganz viele Lichter. Ich bin Laie. Was ist das? Was kann man sich darunter vorstellen? Ja, dort haben wir den sogenannten Pufferspeicher, denn der Kachelofen erzeugt sehr schnell sehr viel Wärme, und dieses Wasser wird dann in einem großen Wasserbehälter aufgefangen und von dort aus, auch zeitverzögert, wenn das Feuer schon längst erloschen ist, auf Brauchwasser oder Zentralheizung, also Heizkörper verteilt, sodass ich die Wärme auch gut weit transportieren kann. Super. Da haben wir wirklich auch viel gelernt hier. Solar ist auf dem Dach und das richten Sie natürlich auch ein, ne? Richtig, da haben wir unseren Partner, mit dem wir unsere Solaranlage gemeinsam bauen und der die Installationsarbeiten vornimmt, und wir bieten die Feuertechnik in Holzfeuer an, und die Kombination macht einen doch unabhängig von Öl, Gas und Strom. Jetzt, liebe Zuschauer, sollten Sie absolut mal vorbeischauen nach Havik Horst. Herr Keller, ganz kurz nochmal trommeln. Wie findet man Sie und wie kann man Sie morgen telefonisch erreichen? Ja, Telefon Hamburger Vorwahl 739 60 90 und Internet www.kaminhof.com. Also kommen Sie und geben Sie "com" ein, die Internetadresse blenden wir ein. Ich danke Ihnen recht herzlich. Herr Keller, alles Liebe, alles Gute und wünsche Ihnen eine gute Saison noch, und man kann ja einen Kamin auch im Sommer holen. Wird es da günstiger eigentlich? Günstiger nicht, aber wir haben für Sommer auch ein Sommerprogramm für Gartenkamine, Grills und alles, was dazu gehört. Also die Sommersaison kommt. Jetzt gehen wir rüber wieder ins Burgerhaus. Da ist unsere Hafenbar, und am Dithmarscher Tresen geht es richtig schön zur Sache. Da sind unsere musikalischen Freunde, und Uli Martin feiert ja sein 40-jähriges Bühnenjubiläum, und er hat auch einige Titel für Sie vorbereitet. Also viel Spaß, ab geht's ins Burgerhaus. Vielleicht kommen Sie mit. Gerne. Du musst nicht weinen beim Auseinandergehen. Es gibt ein Wiedersehen für uns zwei. Du musst nicht weinen, mein Herz schlägt nur für dich, und immer bleibe ich dir treu. Abschied kann so wehtun, doch glaube mir, ich halt mein Wort. Bald schon komm ich wieder und küsse dir die Tränen fort. Du musst nicht weinen beim Auseinandergehen. Es gibt ein Wiedersehen für uns zwei. Du musst nicht weinen, mein Herz schlägt nur für dich, und
sollen nie mehr traurig sein. Du musst nicht weinen beim Auseinandergehen. Es gibt ein Wiedersehen für uns zwei. Du musst nicht weinen, mein Herz schlägt nur für dich und immer bleibe ich dir treu und immer bleibe ich dir treu. Früher sang Rudi Carrell immer 6 richtige oder 7 richtige bei Edeka. Das war mal so eine Sache, da stand er auch im Kittel da, unser guter Rudi. Und heute habe ich Herrn Helge Kröger hier von Edeka natürlich, Edeka Kröger, das Fachgeschäft schlechthin hier in Rheinbeck. Ich habe mich natürlich aufgemacht, weil er mit dabei sein wird bei unserer großen Verbraucherschau, die ja am 19. und 20. April direkt hier in Rheinbeck im Sachsenwald Forum sozusagen im Theater und im Klostermarkt stattfindet. Grüße Sie ganz herzlich, Herr Kröger. Ja, schönen guten Tag, Herr Ellermann. Wir haben uns ein bisschen aufgemacht, um mal Sie ein bisschen vorzustellen. Sie werden dabei sein bei der Messe, aber Sie sind natürlich hier am TB-Platz mit Ihrem Geschäft und haben wahnsinnig viele gute Highlights. Erzählen Sie doch mal, was gibt es hier Besonderes bei Ihnen? Warum soll der Kunde unbedingt hier nach Rheinbeck zum TB-Platz kommen? Ja, es fängt letztendlich an mit einer ausgesuchten Gemüseabteilung, wo wir frische Sachen aus aller Welt, aber auch aus der Region eben führen. Wir haben ein ausgeprägtes Biosortiment im Obst- und Gemüsebereich, als auch im Trockensortiment, wie wir eben so Standardprodukte wie jetzt Mehl, Kaffee und Zucker weiter nennen. Dann haben wir ein sehr interessantes Fleisch-, Wurst- und Käsesortiment, wo wir ein ganz besonderes Augenmerk drauf legen mit der Edeka zusammen und dem Gutfleischkonzept auf die Regionalität, dass wir eben nur Fleisch aus norddeutschen Landen verkaufen, wo wir eben uns auch sicher sein können, dass wir mit ruhigen Gewissens eine gute Qualität verkaufen können und jeder Verbraucher irgendwo das Steak auf den Teller kriegt, was man sich eben auch unter einem Steak vorstellt. Hier ist alles frisch. Wir sind gerade in der frischen Gemüse- und Obstabteilung. Beschreiben Sie noch mal Ihren Laden. Wir machen mal so einen Rundgang. Wenn wir jetzt hier weitergehen im Laden, wo landen wir dann? Ja, als erstes kommen wir in die Gemüseabteilung. Dann geht es weiter zu den Gibo-Produkten, wo wir eben jede Woche eine neue Welt, wo wir laufend neue Produkte bieten. Links daneben ist die Bio-Abteilung. Frische Eier, dort haben wir einen sehr interessanten Lieferanten aus der Nähe Bad Segeberg, wo wir eben unsere frischen Freilandeier herkriegen, ist ein kleiner Hof. Dann geht es weiter durch die Gebäckabteilung zu den Molkereiprodukten. Allerlei Produkte für die Hausfrau und für den Hausmann im Drogeriebereich, Tiernahrung, verschiedene Konserven. Dann geht es durch die Weinabteilung mit über 600 verschiedenen Weinsorten hin zu den Fleisch-, Wurst- und Käseprodukten, vorbei an der Tiefkühlung, hin zu unserer Frischbrot-Backabteilung, wo wir eben laufend den ganzen Tag drüber frische Brötchen und Brote backen. Und wenn der Kunde dann unsere Kassenzone passiert hat, hat er noch die Möglichkeit, bei der Firma Dat Backhus schöne Sachen, schönen Kuchen etc. zu kaufen. Da freut sich über die Werbung Herr Breuer. Wir grüßen Sie ganz herzlich, der ja immer wieder mit seinen Backhäusern, Dat Backhus, unterwegs ist. Alles frisch, alles neu. Ich kenne das Zentrum, weil wir viele, viele Jahre hier auch Veranstaltungen gemacht haben, seinerzeit noch damals mit den Kollegen des Norddeutschen Rundfunks. Und ja, muss man ganz ehrlich sagen, hat sich doch richtig rausgeputzt. Edel sieht das Haus aus. Die Zuschauer kommen, so würde es man bei uns sagen. Ihr Publikum, Ihre Käuferschaft ist jeden Tag präsent und das ist auch gut so. Nicht? Denn Sie wollen sich auch auszeichnen damit. Das ist absolut richtig. Wenn man jetzt bedenkt, dieser Standort hier an sich am TB-Platz besteht jetzt schon seit über 40 Jahren. Und 40 Jahre haben wir hier einen immer laufenden Wandel durchlebt. Und nun ist es jetzt auch endlich soweit, dass unser Einkaufszentrum hier jetzt auch an sich mit allen Highlights, die hier eben geboten werden, modernisiert wird. Der Wochenmarkt, der ja nun zweimal die Woche am Mittwoch und Samstags jeweils von 7 bis 14 Uhr stattfindet, ist weiterhin mit präsent. Unsere Kollegen Aldi und Butnikowski sind hier am Standort mit. Wir haben eine riesengroße Anzahl an Parkplätzen. Das heißt, ein Kunde hat die Möglichkeit, hier einmal zu parken, praktisch seinen gesamten täglichen Bedarf decken zu können, seinen gesamten Wocheneinkauf und braucht, wie gesagt, nur einmal zu parken. Das ist einfach
Komfort, den wir bieten, und das ist letztendlich auch unsere Stärke bei der Edeka. Ich habe auch gesagt, Aldi ist vor der Tür, Budnikowski ist vor der Tür, riesige Parkplätze. Bei anderen hat man diese Parkplätze nicht, da ist Riesenchaos angesagt, da braucht man gar nicht so weit schauen. Das ist bei Ihnen Ihr Vorteil, ne? Und das ist auch die Frische mit dem Wochenmarkt gibt, das zieht unwahrscheinlich viele Leute. Und es ist, glaube ich, ja auch in Rheinbeck das älteste Einkaufszentrum, was es hier in Rheinbeck gibt. Das ist richtig, das ist richtig. Wir sind hier etabliert in 2 Stadtteilen, im Stadtteil Klosterbergen und Stadtteil Hinschendorf. Und weiterhin sind wir eben im gesamten Rheinbecker Bereich etabliert mit unseren Sortimenten. Und wir sind auch eben dann leicht zu erreichen, dadurch, dass wir eben an der Hamburger Straße, Ecke Berliner Straße zu finden sind. Das findet man leicht. Hamburger Straße ist ein gutes Stichwort, denn in der Hamburger Straße sind wir auch. Dort ist das Sachsenwald-Forum, das Theater von Rheinbeck, dort ist das Rathaus und da sind die Flächen des Klostermarktes und dort findet die erste große Verbraucherschau am 19. und 20. April in Rheinbeck statt. Kommen Sie vorbei bei freiem Eintritt. Insgesamt über 30 Promis wie Charlie Dörfel, wie Uli Martin, wie Herr Kottisch, der ja die Olympiade, ich hoffe, er boxt uns kein, der erste Olympiasieger wird dabei sein, der Boxer, und viele Promis mehr. Fräulein Menke ist dabei, Spieler der Freezers. Wir werden auch Manny Kals zu Gast haben. Also eine ganze Reihe an Promis sind dabei. Warum kommen sie? Sie verkaufen Lose für die Opfer des Hochhausschadens hier am Weißenseer Weg, was ganz in der Nähe ist. Dort hat sich ja auch die Interessengemeinschaft beteiligt mit 1.500 €. Da sehen wir die Bilder noch einmal dazu. Und nicht nur dieses, sondern Sie haben gesagt, das sind auch meine Kunden. Deshalb möchte ich mit meinem frischen Produkt mitmachen bei der Messe und bin präsent. Das heißt, in wenigen Tagen am 19. und 20. kann man Sie dann auf der Messe erleben. Was habt ihr da für Highlights? Ja, wir sind auf der Rheinbecker Messe präsent mit verschiedenen Sachen. Alles werde ich jetzt noch nicht verraten können. Wir werden unter anderem eine Scampi-Pfanne anbieten, einen Scampi-Teller mit einem frischen Tomatensalat, einer leckeren aromatischen Aioli-Creme dazu. Dann werden wir entsprechende Auswahl an Weiß- und Rotwein anbieten. Und wir werden aus dem Frankenland ein Bier der Firma Engel mit am Start haben und da dann eben die Rheinbecker gerne dann zu einem Bläschen einladen. Demnächst wird er 70, Charlie Dörfel, eine HSV-Legende, damals natürlich mit Uwe Seeler hat er gespielt. Wir haben ihn musikalisch mal gehabt, eine der wenigen Highlights und die möchten wir Ihnen nicht vorenthalten. Charlie Dörfel wird mit dabei sein. Wir freuen uns, dass wir Sie sehen, Herr Kröger. Alles Liebe, alles Gute. Charlie, du darfst jetzt ein bisschen singen, denn er ist bei der Messe mit dabei. Vielen Dank, Herr Kröger. Vielen Dank, Herr Ellermann. Ich bin so verliebt in dich und nun lässt du mich allein. Das kann ich dir nicht verzeihen, das kann ich dir nicht verzeihen, das kann ich dir nicht verzeihen. Immer war ich dir so treu, doch bei dir war alles Schein. Das kann ich dir nicht verzeihen, das kann ich dir nicht verzeihen, das kann ich dir nicht verzeihen. Steht ein kleines Fässchen rum und das werden wir versaufen, wenn ich einmal wiederkomm. In der alten Hafenkneipe sagt man Farewell und Goodbye. Mast und Strohbruch für die Reise, guten Wind und Schiff Ahoi. Jeder Seemann hat 2 Wünsche und der eine heißt hinaus auf die Meere in die Ferne, doch der andere heißt nach Haus. Jeder Seemann hat 2 Seelen, doch sie liegen nie im Streit. Ob wir kommen oder gehen, keine Stunde tut uns leid. In der alten Hafenkneipe steht ein kleines Fässchen rum und das werden wir versaufen, wenn ich einmal wiederkomm. In der alten Hafenkneipe sagt man Farewell und Goodbye. Mast und Strohbruch für die Reise, guten Wind und Schiff Ahoi. Es gibt Freunde in der Fremde,
Es gibt Freunde auch daheim, doch ein Seemann muss nicht wählen, er wird stets willkommen sein. Ist sein Herz auch fest vergeben, er muss wieder raus aufs Meer, denn sein Wunsch ist frei zu leben, fällt der Abschied noch so schwer. In der alten Hafenkneipe steht ein kleines Fässchen rum und das werden wir versaufen, wenn ich einmal wiederkomm. In der alten Hafenkneipe sagt man Farewell und Goodbye. Mast und Strohbruch für die Reise, guten Wind und Schiff ahoi. Johnny, wenn du Geburtstag hast, bin ich bei dir zu Gast die ganze Nacht. Johnny, ich träum so viel von dir. Ach, komm doch mal zu mir. Nachmittags um 3:30. Johnny, wenn du Geburtstag hast und mich dein Arm umfasst, die ganze Nacht. Johnny, dann denk ich noch zuletzt, wenn du doch jeden Tag Geburtstag hättest. Johnny, wenn du Geburtstag hast, bin ich bei dir zu Gast die ganze Nacht. Johnny, ich träum so viel von dir. Ach, komm doch mal zu mir. Nachmittags um 3:30. Johnny, wenn du Geburtstag hast und mich dein Arm umfasst, die ganze Nacht. Johnny, dann denk ich noch zuletzt, wenn du doch jeden Tag Geburtstag hättest. Hello, Johnny. Well, hello, Johnny. It's so nice to have you back where you belong. You're looking swell, Johnny. We can tell, Johnny. You're still glowing, you're still growing, you're still going strong. We feel the room swaying for the band's playing one of your old favorite songs from way back when. So take his rap, fellas. Find him a cozy spot, fellas. Johnny, you'll never go away again. Hello, Johnny. Well, hello, Johnny. It's so nice to have you back where you belong. You're looking swell, Johnny. We can tell, Johnny. You're still glowing, you're still growing, you're still going strong. We feel the room swaying for the band's playing one of your old favorite songs from way back when. So, golly gee, fellas, find him as pretty babe, fellas. Johnny, you'll never go away. Johnny, you'll never go away. Johnny, you'll never go away again. Hier an der Schleuse am Hafen bin ich jetzt bei Famila in Geesthacht und alle Freunde, die 3 Jahre mit dabei waren beim Superfest,
der Hafenmusik bei unserem Hafenfest in Geesthacht, die wissen, dass wir immer auf dem Roten Platz waren. Jetzt sind wir hier bei Famila und feiern in diesem Jahr vom 4. bis zum 6. unser diesjähriges Hafenfest hier an der Schleuse. Am Hafen direkt, da fahren die Schiffe, da ist richtig gut was los. Grüße Sie ganz herzlich, Herr Eickhoff. Hallo Ellermann, wir freuen uns, dass Sie hier sind. Das wird wahrscheinlich gemeinsam eine ganz tolle Veranstaltung. Und dann geht's los, Leute. Kommt vorbei. Ich kann nur sagen, das, was in der Vororganisation alles angekündigt wird, das wird noch getoppt. Das wird getoppt, genau. 3 Jahre lang waren wir ja direkt auf dem Roten Platz in Geesthacht. Jetzt sind wir hier bei Ihnen auf dem Parkplatz. Wird ein großes Zelt aufgebaut für mehrere hunderte von Menschen. Viele Bands spielen. Mike Stacho wird dabei sein, der Lokalmatador mit seinen Stones. Wir werden eine große ABBA-Band dabei haben. Genauer gesagt, ABBA live im Zelt. Das wird eine richtig tolle Stimmung. Mehr verraten wir Ihnen noch nicht. Das gibt es dann in der nächsten Sendung, in unserer nächsten Ausgabe. Aber wir möchten Sie natürlich herzlich einladen, vom 4. bis zum 6. hier nach Famila zu kommen. Da kommen Sie mit dem Auto gut hin. Das ist auch in der Nähe von dem großen Platz. Es wird ausgeschildert sein. Dort werden Sie uns finden. Ja, was haben wir noch für tolle Attraktionen? Ich sehe, ein Boot haben wir hier. Man kann auch mit dem Schiff kommen, Herr Eickhoff, ne? Man kann auch mit dem Schiff kommen. Wir haben auch so in der Stammkundschaft unwahrscheinlich viele Schiffer. Wir freuen uns natürlich auch jeden, der mit dem Boot dann hier vorne vielleicht sogar anlegt. Der eine oder andere kann dann auch noch was gewinnen. Aber ach, wir wollten ja nicht alles verraten, Herr Ellermann. Genau, der Eintritt ist frei. Ein großes Festzelt hier, wo wir gerade stehen, wo unser Schiff hier, unser Boot aufgebaut sind. Denn Famila und Goldgala Fernsehproduktionen sind dieses Jahr in einem Boot sozusagen. Und wir werden auch wieder das Feuerwerk erleben. Das habt ihr letztes Jahr präsentiert und das wird es hier am Samstag geben um 22 Uhr. Da freuen wir uns auch drauf, ne? Ja klar, wir haben also eine ganz große positive Rückmeldung von unserer Kundschaft bekommen. Das Feuerwerk ist auch sehr gut angekommen, wie die gesamte Veranstaltung. Und dieses Jahr, meine Damen und Herren, seien Sie dabei, Sie sind recht herzlich eingeladen. Also ab nach Famila, hier nach Geesthacht. Kommen Sie vorbei, ob aus Lauenburg oder aus Bergedorf oder von sonst wo. Alle kommen hier zum großen Fest vom 4. bis zum 6. April. Sollten Sie sich merken, bei freiem Eintritt hier an der Schleuse in Geesthacht, direkt sozusagen an der Elbe. Können Sie mit dem Schiff kommen, mit dem Auto kommen oder auch zu Fuß oder mit Bus und Bahn. Alles ist möglich. Wir freuen uns, Herr Eickhoff. Wir uns auch. Dankeschön. Also, wir machen jetzt ein bisschen Musik nochmal für Sie und dann sind wir gleich nochmal drauf für Sie. Auf geht's nach Geesthacht zu Famila. Auf der Reeperbahn, was du mal meinst, ob du Mädel hast oder hast keins, amüsierst du dich, denn es findet sich auf der Reeperbahn, was du mal meinst, wer noch niemals in lauschiger Nacht einen Reeperbahn-Bummel gemacht, ist ein armer Wicht, denn er kenn ich nicht, mein St. Pauli will Nacht. Silbern klingt uns bringt die Heuer, heut spürt das feine Bus. Heute ist mir nichts zu teuer, morgen geht die Reise los. Langsam bummel ich ganz alleine die Reeperbahn nach der Freiheit raus. Treff ich noch eine blonde, recht feine, die gabe ich mir auf. Komm doch, liebe Kleine, sei die meine, sag nicht nein, du sollst bis morgen früh um 9 meine kleine Liebste sein. Ist es dir recht, ja, dann bleib ich dir treu, sogar bis um 10. Ach, mich oder wir wollen zusammen mal bummeln. Auf der Reeperbahn, das um 1:30, ob du Mädel hast oder hast keins, amüsierst du dich, denn es findet sich auf der Reeperbahn, das um 1:30, wer noch niemals in lauschiger Nacht einen Reeperbahn-Bummel gemacht, ist ein armer Wicht, denn er kenn ich nicht,
Das war's hier aus dem Bürgerhaus in Glinde. So langsam gehen die Lichter jetzt aus im Bürgerhaus und das reimt sich nicht nur, aber die Lichter gehen wieder an. Vom 4. bis zum 6. April sind wir, wie gesagt, in Geesthacht beim Hafenfest. Da sollten Sie dabei sein. Wir haben die große ABBA-Band dabei am Samstag, den 5., am 4. tolle Musik und natürlich auch Mick Stacho and his Stones. Am 6. wird er dabei sein, 6. April. Also vom 4. bis zum 6. April auf dem Famila Parkplatz bei einem beheizten Festzelt. Da muss ich selbst ein bisschen stottern. Also beheiztes Festzelt. Den Sommer holen wir künstlich herbei. Vielleicht so die Temperaturen ja ganz gut. Schauen Sie vorbei bei freiem Eintritt. Und am Samstag gibt es auch noch ein großes Feuerwerk. Also Ahoi mit der Hafenbar und beim Hafenfest sehen wir uns wieder. Denn diesmal sind wir an der Schleuse bei Famila auf dem Parkplatz. Ich zähle auf Sie. Anfang des Monats April sehen wir uns wieder. Aber vorher ja noch auf dem Hafenfest vom 4. bis zum 6. April. Tschüss, bis zum nächsten Mal, sagt Ihr Andreas Ellermann. Tschüss. Du bist das allerschönste Mädchen, das meine Augen je gesehen. Ich möchte für immer bei dir bleiben. Ich möchte für immer mit dir gehen. Du bist das allerschönste Mädchen, das es auf dieser Erde gibt. Glaub mir, in meinem ganzen Leben war ich noch nie so verliebt. Ja, ich weiß, es ist oft sehr gefährlich, wenn man allzu große Komplimente macht. Doch dieses Mal mein ich es ehrlich, denn seit ich dich traf, da schlaf ich keine Nacht. Du bist das allerschönste Mädchen, das meine Augen je gesehen. Ich möchte für immer bei dir bleiben. Ich möchte für immer mit dir gehen. Du bist das allerschönste Mädchen, das es auf dieser Erde gibt. Glaub mir, in meinem ganzen Leben war ich noch nie so verliebt. Ja, hier ist sie heute wieder, unsere Hitparadenshow. Mit dem Ella, unserem Ella. Heute gibt es wieder Schlager, Country, Oldies und noch mehr. Mit dem Ella, unserem Ella. Vielen Dank fürs Zuschauen und natürlich nächstes Mal wieder Dithmarscher Pilsener Kaltstellen, das naturfrische Bier vom Lande. Dithmarscher Pilsener präsentierte Ihnen die Sendung.